Flipflops an im Mai. Kommt sicher schon mal schneien. Es ist zum Durchdrehen. Der Frühling ist wieder da. Es blüht wieder alles Juhe. Ich sehe wieder Dekolleté. Ich sehe viel mehr und schnellere Cabriolet. Die Hormone und das wilde Wetter, die machen den Matt und Matter. Und Matter, und Matter, und Matter. Der Frühling ist wieder da. Der Schlaf hockt in meinen Gliedern. Man kämpft mit den Augenlidern. Es wird geschieden, der Frühling wird jetzt gehen. Der Frühling wird nicht mehr da. Der Sommer wird endlich an. Es rümmt der Schweiß, Affenhitze, Sonnenschein. Der Winter, der Winter, der Winter, der Winter.
heute Abend da sind und ihr seid tatsächlich viel mehr als Band. Ja, das immerhin. Ist schon mal schon gut. Ja, ja. So schön. Und ich kenne fast alle mit dem Namen. Das ist wirklich. Und das ist so ein Plausch, hier in einer Garage zu spielen. Habt ihr gemerkt, ich habe extra ein Overall angelegt? Weil ich habe ja ich habe nicht einmal gewusst, dass es ein ehemaliges Autogarage ist. Aber du, manchmal spürt man einfach. Ja. Yeah! Wir freuen uns. Wir spielen gerade weiter mit einer solchen Komposition. Das ist ein Text von Maja Stolle. Das ist die parante ältere Dame, die vor ein paar Jahren hat man überall SBB-Plakat gesehen. Eine Dame, die für die SBB-App Werbung gemacht hat. Das ist Maja Stolle, eine wunderbare Schauspielerin und Texterin. Und Musik ist von Daniel Vetter, allen Zürcher Bekannten. Und wir wollen vielmal Danke sagen für die Weihnachtsnacht, die wir bekommen haben. Gestern um die Nacht habe ich mir selber gefressen. Und irgendwie komme ich jetzt nicht mehr raus. Ich habe dich zum Fressen gegeben, das kann ich denken. Dann habe ich angefangen zu kochen. Das Gurgeli und das Ohrenläppli. Bevor du zusammen und die Augen brauen. Als habe ich in die Pfanne gehauen. Als habe ich in die Pfanne gehauen. Thank you.
Ame ome amar, estrela pura parecida. Eu te amo e te proclamo, o meu amor, o meu amor, maior que tudo. Assistieren. Oh, ja, das ist
So, Dani, also. Dani, hört ja. Happa, Happa. Bist du bereit? Einmal für dich, oder? So, so. Dann rutschst du schon drüber, gell? Ja, ich sehe dich nicht mehr. Ja. Das ist jetzt der Peter Sellers. Und das ist ein anderer Hit aus den Ende 50er Jahren. Wo wir jetzt in eine Variante auf. Könntest du da noch ein bisschen zu machen? Oh, das ist ja krank. Ja, selbst. So, stopp. Stopp. Ich muss nicht weiter runter. Nein, da kann ich nicht. Verschlagen geht der Schnuff und das Brot drum hält es drauf. Es macht bum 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 bum. So, so. Aha. Yeah. Das Puppen und das Puppe, die schnelle Herzfrequenz, taucht auf Phänomen auf in seiner Präsenz. Herr Doktor, meinen Sie, ist es echt eine Allergie? Das Herz macht. Das so. Aha. Soll ich mich frei machen? Lass es sich kommen. Nein. Von meinen Dingen bis nach meine habe ich alles schon können heilen. Und jetzt prüfe ich Ihnen gerade mal die Reflex. So, so, aha. Herr Doktor, schaut Sie. So, so, aha. Ja, und Stuhlen geht problemlos. Und zwar so lang. Ja, ja, aber sehen Sie nicht, wie ich leide. Jetzt kipp ich dann gerade um. Mach das. Bum, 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 bum. Nein, es war Bob. Bach, du Bosch, du Bach. So, so, aha. Ja. Kalt und böse, und die Grippe schließt sich aus, das ist klar. Es ist sicher kalt und Kritis und keine Form von Hepatitis, ja, ganz bestimmt auch keine Gastritis und überhaupt keine Zellulitis. Ihrem Körper, liebe Frau, geht's wunderbar. Ja, ich mache auch etwas dafür, oder? Aber sind Sie dann blind, Herr Doktor? Oder wenn Sie es dann nicht gesehen, wenn Sie mich untersuchen, kommt mein Herz noch mehr und mehr. Und dann fallen wir die Frau. Mein Herz kommt bald jetzt gerade auch. Es macht bum, tiki, dum, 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 bum, tiki, dum, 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 bum, bum, tiki, dum, dum, dum. Das ist physiologisch. Nein, das ist psychologisch. Neurologisch. Es ist biologisch. Ach, ganz logisch. Wegen uns? Wegen uns? Ja, wegen Sie und wegen mir. Jetzt! Jetzt! Ah! Aha.
tell me the truth, oder? Kann das sein? Oh ja. Ui. Das ist. Wir mischen so von alten Hits und ein paar Sachen aus der klassischen Musik. Und das ist jetzt der nächste Song, ist so ein Fall. Das ist eine Komposition von Benjamin. Nein, bin ich richtig? Mm-hmm. Benjamin Britten. Und das ist aus einem Liederzyklus, der heißt Cabaret Songs. Und wir spielen für euch Tell Me the Truth About Love. Genau, wir müssen es immer schön ansagen, weil sonst würde er das gar nicht erkennen und uns alle Songs so verhunzen. Alors. L'amour. Amour. Rakas. Liebe. Manche meint, sie säge das Kind, Liebe säge ein Hund. Manche meint, sie säge eckig, andere behauptet rund. Wo ich den Nachbar gefragt habe, wo er ausgesehen, wie er es wüsste, hat seine Frau mich rausgelegt und gesagt, du Kuh, verpiss dich! Sieht sie aus wie einen angelaufenen Schinken am Buffet oder wie Schimmel am Käse. Oh, tell me the truth about love. Schmeckt sie so wie ein Schlafzimmer, wo man nie lüftet. Eher süß oder sauer oder rechts. Oh, tell me the truth about love. Hat sie Stacheln, wo stechen beim Streicheln, tut sie lieb in einem Rufen am Knie. Ist sie ruchlos und spät über Leichen, tanzt sie cha-cha-cha in Tütü. Oh, tell me the truth about love. Hat Liebe gesucht im Wandschrank, dort war sie auch nicht gewesen. Im Kaffeesatz in Zürichsee, im Bündenland am Rhein. Hab angerufen beim Standesamt, hab mit dem Doktor geredet. Ich find sie nicht im Hühnerstall und auch nicht unter dem Bett. Stellt sie das Leben von mir zu unter Absicht. Bringt sie Ruhe oder ist eine Tortur? Tut sie weh oder, ach, jetzt habe ich vergessen. Alter, da bin ich, wüsste ich das nur. Oh, tell me the truth about love. Man sagt, wenn man sie einig gseh, dann sei es um ein Geschehen. Die Gefühl vom ersten Rendezvous vergessen wir nie. Jetzt suche ich sie gleich 70 Jahre. Es ist langsam, glaube ich, zu spät. Und ich weiss nichts von dem Phänomen, wo die Menschheit grübeln lässt. Wenn sie kommt, überrascht sie mich dann gerade in die Böcke. Oder sitzt sich dann gerade auf dem Klo. Überrascht sie mich dann gerade beim Möckeln oder sitze ich dann gerade auf dem Klo? Ja, das haben wir schon gehört. Sehe ich sie auf dem Uetliberg, auf einer Lichtung oder in einem Käfig im Zoo? Zieht sie so wie ein Sturmwind durchs Zimmer, isst sie mir wie ein Vampir im Hals, bis ich klüger und sie oder schlimmer. Oh, hoffentlich treffe ich sie bald. Und ich weiß dann, was Liebe kann sie. Und sie hat dann eine Antwort für mich.
zwei ganz verschiedene Sachen, aber wo trotzdem jeder Mensch dazu passt, das ist einfach die gleiche Tonart. Zuerst kommt. Ist es das? Nein. Nicht einmal. Es ist schon etwas. Haben wir gehört? Fast. Es ist verwandt. Ja. Gut. Die Stücke sind auch verwandt. Verwandt. Das erste ist eigentlich ein Jazzstandard, wo man eigentlich am meisten. Die berühmteste Aufnahme ist von Nat King Cole. Aber das machen wir jetzt eine spezielle Version von dem. Und nachher kommt ein bisschen Blues aus der Renaissance-Zeit. Also ziemlich alt von John Dowland. There, oh, das Gott, there was a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wandered very far, very far, over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. And then one day, one magic day, he came my way. And as we spoke of many things, fools and kings, this he said to me: the greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return. Shine you no more.
road and fear and grief and pain for my deserts, for my deserts are my hopes, since hopes is gone. Kollisionstheorie ist ein großer Teil der abgeschlagenen Materie an der Körper in einer Umlaufbahn um die Erde gelangt und hat sich dort zum Mond geballt. Man spricht auch von der Entstehung des Erdemondsystems, denn im ganzen Sonnensystem gibt es mit Ausnahme von Pluto und Charon keinen weiteren Verwandten, der eine ähnliche Größe im Vergleich zu den umkreisten Planeten oder zwei Planeten aufweist. Guarda che luna, guarda che mare, da questa notte senza te dovrò restare folle d'amore, vorrei morire mentre la luna di lassù mi sta a guardare. Resta soltanto tutto il rimpianto perché ho peccato.
Himmel die Erde still geküsst. Man hat oft keinen Schimmer, obwohl man wissen Musik ist wurde
stehen. Wie bringst du ihn aus dem Buschkopf, typisch Schweizer Mann? Ich kann im Fall gut tanzen, sogar Lindy Hop und Tango Rumba, Samba, Disco Fox und Twist and Shout. Komm mal, ich zeig's dir. Ich würde dir jetzt eins ziehen, ein Billy oder zwei. Du gefällst mir, deine Tüfe ist drin und dein markant Profil. Gaudia, zwei Sterne! Yeah! Freedom Jazz Dance. Do the dive. Do the duck. Do
Simon und Garfunkel. Er hat einen Song geschrieben, wo es hat lauter gute Tipps, falls man ein bisschen Abwechslung will in der Beziehung. Yes. The problem is all inside your head, he said to me. The answer is easy if you take it logically. I'd like to help you in your struggle to be free. There must be 50 ways to leave your lover. He said, it's really not my habit to intrude. Furthermore, I hope my meaning won't be lost or misconstrued. So I repeat myself, at the risk of being crude, there must be 50 ways to leave your lover. I say it again. 50 ways to leave your lover. Just flip out the bag, Jack. Make a new plan, Stan. You don't have to be coy, Roy. Just listen to me. Hop on the bus, Gus. You don't need to discuss much. Just drop off the key, Lee. And set yourself free. He said, it really greased his toes to see you in such pain. I wish there was something I could do to make you smile again. I said, well, I appreciate that, but could you please explain about the 50 ways? He said, why don't we both just sleep on it tonight? And I believe that in the morning you'll begin to see the light. And then he kissed me. And I realized he probably was right. There must be 50 ways to leave your lover. Yeah, 50 ways to leave your lover. Du hast keine Chance, Hans. Nimm another course, Urs. Find ihn nicht mehr attraktiv, Eve. Jetzt lass mal zu. Geh endlich mal weg, Jack. Hau ab bis Frau, Paul. Oder fang mal mit Golf, Rolf. Ich leg mich in Ruhe. Du hast keine Chance, Hans. Weißt, sagt der Chief, Eve. Bin ich einfach ein kleines Frontom. Jetzt lass endlich zu. Geh endlich mal fort, Kurt. Hau ab bis Frau, Paul. Oder fang an mit dem Sax, Max. Ich will meine Ruhe. Ich will meine Ruhe, hab ich gesagt. Ich will meine Ruhe. Genug Honey, Donny.
manchmal tut es einfach gut, um ein bisschen singen. Dann muss man nicht zum Psychologen. Ja. Meine Damen und Herren, wir kommen langsam zum Schluss. Nein. Oh ja. Und jetzt ist es ja Frühling und darum haben wir beschlossen, wir hören auf mit zwei brasilianischen Vogelliedern. Weil es ist, ich habe nämlich etwas gemerkt, wenn man ein bisschen älter wird, dann fängt man sich plötzlich an zu interessieren für andere Sachen oder neue Sachen. Es ist nicht mehr so viel Sex and Drugs and Rock'n'Roll, wie auch schon. Kommt schon. Es kommt schon. Aber manchmal kommt man so Blümchen, die Natur überhaupt, Garten und Vögel. Und darum fangen wir jetzt an mit meinem ersten. Was willst du? Vorher könnten wir ja noch vielmal Danke sagen für die Claudia für das feine Väterfeiertagsnacht und die Bewirtung und Michael. Yes. Für den Sound und yeah. Für das Video. Und auch für die Gastfreundschaft, dass wir da spielen dürfen. Und euch, dass ihr gekommen seid nach Wettiken. Yeah. Also, Garage ist einfach super. Alright, jetzt darfst du. Nein, jetzt musst du anfangen zu spielen. Es geht im ersten Vogellied um eine Stockente, eine Knäkente, einen Schwan und einen Gans. Und die haben sie eine Singgruppe gestartet. Und die haben Schamper, den Plausch, die üben jede Woche. Und die haben natürlich nicht so schöne, so geschulte Stimmen, aber hauptsächlich lustig. Und nach der Probe dann gehen sie immer ins Wasser und bohren. Ganz farbig und so. Aber der Chico Chico hat sehr gern Maismehl. Und Maismehl heisst auf Portugiesisch Fuba. Und ich habe so einen blöden Chico Chico bei mir in der Schür. Der frisst mir einfach mein Fuba, mein Maismehl weg. Und dabei hat es einen Garten mit Würmli, Früchten, alles Mögliche. Aber er will einfach nur Maismehl. Ich habe eine Vogelfalle aufgestellt, ich habe eine Vogelschrecke, ich habe teures Vogelfutter gekauft und rausgestellt, aber nützt nichts. Chico Chico wohnt einfach Fuba. Oh Chico Chico, ta ta, otra vez aqui. Oh Chico Chico, ta und numa Fuba. Se o Chico Chico tem, deixa se alimentar, que vai comer umas mijocas do fumar. Oh Chico Chico, ta ta, outra vez aqui. Oh Chico Chico, ta.
mit dummen Fuba. Sie und ich ding, ding, sie an jeden Tag. Ich habe mir gewollt, ich habe mich noch das Fuba. Einfach verloren, ich habe mich schon noch sehr weh. Porque ich acaba comendo Fuba inteiro. Se ele te bicho de lá, de cima do Fuba, sinta as fundas que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei a piste para ver se ela comia. Botei um gato nas patroas, a cama sabe, acha que a Fuba é que boa alimentação. Fair.